so leute also zu dem song mörder von play und unique denn das ist wirklich ein song worauf ich sehr stolz bin dass ich den auch rausgebracht habe absolut geiler song ich fällt ihn übertrieben beide haben da mega abgeliefert unique über krassen flow super hook und play auch mega gerappt super flow gute lyrics wie immer also ich bin echt stolz darauf ich freue mich aufs album das ist auf jeden fall ein sehr sehr geiles album und zähle weiterhin auf euren support was den song mörder angeht und auch an alle meine fans die play nicht kennen oder wahrscheinlich kennen oder nicht so richtig mitverfolgen checkt mal den song ab der ist echt sehr sehr gut das ist jetzt nicht nur weil klar ich bringe es raus aber es geht mir wirklich um die musik um das video checkt auch mal das video ab sehr sehr gute sachen die die zwei da gemacht haben und ich weiß extrem so